Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Frieden und Segen Allah sei mit Ihnen. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَنْ يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إِنَّا جَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِن تَدْعُهُمْ إِلَى الْهُدَى فَلَن يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ لَوْ يُؤَاخِذُهُم بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابَ بَل لَّهُم مَّوْعِدٌ لَّن يَجْعَلُوا مِن دُونِهِ مَوْئِلًا وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِم مَّوْعِدًا. ابھی آپ کے سامنے سورہ الکہف کے Die Verse der Surah Al-Kahf des 8. Rukus wurden vorgetragen. Bevor ich das Vers beginne, gestern haben wir über das 7. Ruku gesprochen und einige Verse der Exegese haben noch gefehlt und diese möchte ich gerne noch ausführen, damit die Thematik fortgeführt werden kann. Im Vers 52 sagt Allah: Ich nahm sie nicht zu Zeugen bei der Schöpfung der Himmel und der Erde, noch auch bei ihrer eigenen Schöpfung. Nie nehme ich die Verführer zum Beistand. In diesem Vers hat uns Allah gelehrt, dass, o ihr Menschen, ihr macht den Teufel, Shaitan, zu eurem Freund und denkt, dass ihr dadurch Fortschritte erlangt. Dies ist ein Trugschluss.
Ich habe auch in meinen letzten Durus darauf hingewiesen, dass Allahs Praxis diese ist. Wenn Allah einem Volk den Wert eines Volkes benennen möchte, den Anfang, den Beginn dieses Volkes nennt und sagt, schaut darauf, wie ihr zu Beginn wart, in welcher Entwicklungsstufe ihr wart. Denn solche Völker und solche Nationen, die dann später nach ihrem Fortschritt denken, dass kein bei ihrem Höhepunkt und dieser Höhepunkt nie zu Ende gehen wird und dieser Fortschritt nie zu Ende gehen wird, Allah sie darauf nochmals hinweist, in welcher Stufe sie waren. Und Allahs Gläubige, jene, die an ihm glauben, werden schlussendlich obsiegen und Fortschritte erlangen. Das Erste, was wir daraus lernen, ist, dass, wenn wir möchten, dass unser Ende gut wird, sollten wir mit Allah eine Freundschaft eingehen und ihn als unser Unterstützer wahrnehmen. Eine weitere Thematik in diesem Vers ist jene, die Hazrat Muslim Maud genannt hat, und zwar, dass hierbei eine neue Weltordnung beschrieben ist. Diese Wortwahl wird oft genutzt, Worte wie ein neues System, eine neue Ordnung. Hazrat Muslim Maud hat dies aufgeklärt und sagte, wenn Allah einen Botschafter sendet, beginnt ein neues System und durch dieses System wird dem Botschafter, dem Gesandten und dem Anhänger Fortschritte gewährt und jene, die ihn ablehnen, diese werden entwürdigt. Trotz dessen, dass die Gegner oberflächliche Fortschritte erlangen, siegen schlussendlich die Gläubigen. Und diese neue Ordnung, dieses neue System wird im Heiligen Koran und auch in anderen heiligen Büchern als neuer Himmel und neue Erde bezeichnet. Dass, wenn ein Botschafter, ein Gesandter auf die Welt kommt, er schafft einen neuen Himmel und eine neue Erde. Damit ist nicht gemeint, dass der offensichtliche Himmel oder die Erde, die wir sehen, dass diese neu erschaffen wird, sondern reine, fromme Menschen entstehen, beziehungsweise Menschen sich dahingehend entwickeln und solche Menschen vorbereitet werden, die fromm sind und rein sind und durch die Spiritualität Fortschritte erlangen und hohe Ränge erreichen der Spiritualität. In der Bibel im neuen Evangelium ist im zweiten Brief von Petrus eine Prophezeiung erwähnt, dass ein Versprechen, eine Verheißung genannt wurde, dass ein neuer Himmel und eine neue entstehen wird im späteren Zeitalter. Es heißt, dass durch dieses Versprechen ein neuer Himmel und eine neue Erde entstehen werden und wir warten darauf. Und in dieser Zeit wird Rechtschaffenheit gelebt werden. Und er sagt, wir warten darauf. Wir warten auf dieses Versprechen, dass eine neue Erde entstehen wird. Und der verheißene Messias al-Islam ist gekommen als Gesandter in der Gefolgschaft des heiligen Propheten Mohammed, Friede sei auf ihm. Er hat nicht auf weltlicher Ebene, sondern auf spiritueller Ebene einen neuen Himmel und eine neue Erde erschaffen und ein neues System der Welt gegeben. Er hat in einer Vision, der verheißene Messias hat in einer Vision
gesehen und diese beschrieben. Er sagt, dies ist eine Vision und viele Nicht-Ahmadis kritisieren dies, indem sie das Wort Vision weglassen und dieses Ereignis einfach so beschreiben, um ihn zu beschuldigen. Aber es ist eine Vision. In einer Vision heißt es, die interpretiert werden kann. Er sah, dass er eine neue Himmel und eine neue Erde erschaffen hat. Und er sagte, dass er dadurch neue Menschen erschaffen werden sollen. Und diese Gelehrte, die sogenannten Gelehrten Maulvis, kritisieren daraufhin, dass er den Anspruch erhoben hat, Gott zu sein. Und auch heute beschuldigen die Gelehrten den verheißten Messias a.s., dass er sich als Gott erhoben hat. Aber der verheißte Messias hat diese Vision selbst beschrieben und es besteht kein Grund, dies hierbei eine Beschuldigung zu äußern. Er sagte, dass Gottes Wille war, dass durch meine Hand eine solche Veränderung hervorgeht, dass wahrhaftige Menschen geboren werden, reine, fromme Menschen geboren werden. Der verheißene Messias hat gesagt, dass dadurch gemeint ist, dass durch meine Hand die Herzen der Menschen geändert werden. Dann hat der verheißene Messias in seinem Werk die Arche Noahs beschrieben, dass Gott beabsichtigt, dass ein neuer Himmel und eine neue Erde entsteht. Was ist dieser neue Himmel und die neue Erde? Mit der neuen Erde ist gemeint, sind solche gemeint mit reinem Herzen, die Allahs Attribute zeigen und Allahs Attribute in ihnen zu sehen sind. Und dies sind Dinge, die durch seinen Willen entstehen. Und der verheißene Messias, der in spiritueller Hinsicht einen neuen Himmel und eine neue Erde entstehen hat lassen, deshalb hat Allah ihm ein neues System gegeben, ein neues System, das als Al-Wasiyat, das Testamentssystem bezeichnet wird. Dies ist ein System, das in der Spiritualität, aber auch für den Fortschritt der Welt ein wahres neues System ist, das zum Fortschritt führen wird. Das heißt, es ist nicht mehr weit, dass ein Zeitalter kommt, dass die Welt rufen wird, wir brauchen ein neues System. Dann werden wir äußern und sagen, beziehungsweise verschiedene Völker werden sagen, Russland und Indien und verschiedene andere Völker werden sagen, Deutschland, Italien, wir werden euch ein neues System geben. Die USA werden sagen, wir werden euch ein neues System geben. In dieser Zeit wird mein Stellvertreter, also der Kalif aus Qadian sagen, das neue System, die neue Ordnung ist das Al-Wasiyat, das Testamentssystem. Wenn die Welt Fortschritte erlangen möchte, gibt es nur eine Methode und einen Weg, dass man diesem System des Testamentsystems folgt. Und wir sind Alhamdulillah Teil dieses Systems. Was sind unsere Verantwortungen? Was ist die Erhabenheit dieses Systems? Darüber hat Hazrat Musleh Maud anhu geschrieben, im Ijtima der Khudam al-Ahmadiyya im Jahre 1941 beschrieben und auf unsere Verantwortung hingewiesen. Er sagte, um die Welt zu verändern, hat Allah den verheißenen Messias a.s. gesandt und beziehungsweise die zivilisatorische Ordnung, die zu sehen ist, die Sie jetzt sehen, für diese Bereinigung, Berichtigung ist nicht der verheißene Messias a.s. gekommen. Er ist nicht gekommen, um sie zu verschönern, diese Ordnung. Die Welt, die zurzeit besteht,
Er ist nicht gekommen, ein Pflaster zu entfernen, oder um ein Dach neu zu verlegen für diese Welt. Er ist nicht gekommen, um neue Fliesen zu legen für diese Welt. Er ist gekommen, der verheißene Messias al-Islam ist gekommen, und Allah hat ihn deshalb gesandt, dass in seinem Leben beziehungsweise in unserem Leben das islamische Leben internalisiert wird und dadurch die Ordnung, die besteht, vollkommen verändert wird. Durch das Vorbild in unserem Leben, durch die vollkommene Praxis des islamischen Lebens in unserem Leben soll eine neuer Himmel und eine neue Erde entstehen und diese Ordnung verändert werden. Und diese Ordnung, die gegen den Islam bereits besteht und was Shaitan erschaffen hat, zerstört dies. Und auch die Wurzel davon soll entfernt werden. Und an deren Stelle soll ein neues Gebäude entstehen. Und die Skizze, die der heilige Prophet, Friede sei auf ihm, von diesem Gebäude gezeichnet hat, und dies ist der Islam, die ein Teil dieses Systems sind, dass wir unsere Verantwortung hierbei verstehen, dass wir versuchen, vollständig ein Teil dieses Systems werden. Weiter sagt Allah, und gedenke des Tags, da er sprechen wird, rufet die herbei, von denen ihr vorgabt, sie seien meine Teilhaber. Also ruft alle herbei, die ihr vorgabt, sie seien meine Teilhaber. Dann werden sie rufen, doch sie werden ihnen nicht antworten. Sie werden nicht antworten. وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا. Und wir werden eine Schranke zwischen sie setzen. An diesem Tag werden die Ungläubigen ohne Unterstützung, ohne Hilfe sein. Auf das, was sie vertrauen, all diese Götzen werden ihnen nicht mehr weiterhelfen. In anderen Versen des Heiligen Koran ist es auch sehr ausführlich beschrieben, dass an diesem Tag Allah sagen wird, wo sind eure Götzen, wo sind eure Teilhaber? Und wenn Allah die Teilhaber fragen wird, werden diese sagen und ablehnen. Sie werden sagen, wir kennen diese Leute nicht. Wir haben nie gesagt, dass sie uns anbeten sollen. Sie haben auf falsche Art und Weise uns als Götzen erkoren. Dann wird Allah sagen, dass die Götzendiener und sehr besorgt sein werden und die Strafe wird dann auf sie kommen. Weiter heißt es, und die Schuldigen sollen das Feuer sehen und ahnen, dass sie hineinstürzen werden. Denn sie werden an diesem Tage dann erkennen, dass sie keine Unterstützung erhalten werden und sie sollen kein Entrinnen daraus finden. Sie werden kein Entrinnen finden. Weiter heißt es, wahrlich, wir haben in diesem Koran für die Menschen Gleichnisse aller Art ausführlich erläutert. Der Heilige Koran zeigt alle Bereiche des Lebens des Menschen auf. Und weiter heißt es, doch von allen Dingen ist der Mensch am streitsüchtigsten. In diesem Vers wurde uns erklärt, dass wenn ein Gebot des Heiligen Korans uns vorgelegt wird und ein Gebot von Allah uns vorliegt, dass wir auf das Gebot achtend dieses erfüllen sollten und nicht
auf unser Selbst achten sollen und das Gebot und den Willen Allahs nicht erfüllen. Nicht wie andere Anhänger anderer Religionen werden, die geleugnet haben. So wie Anhänger oder der Anhänger von Jesus, Friede sei auf ihm, Paulus, sich gegen ihn erkoren hat, der die Scharia als verflucht bezeichnet hat. Und hierbei hat Allah im Heiligen Koran erwähnt, dass wir solche Worte nicht äußern sollen, noch in unseren Gedanken hegen sollen, dass wir immer nach der Scharia des Islam handeln sollen. Weiter sagt Allah, und nichts hinderte die Menschen daran, zu glauben und ihren Herren um Verzeihung zu bitten. Es heißt, wieso glauben die Menschen nicht? Wieso bitten sie den Herrn nicht um Verzeihung? Er sagte, aufgrund dessen, wie es im weiteren Verlauf des Verses heißt, sie warteten denn, bis das Beispiel der Früheren über sie käme oder die Strafe ihnen offen vor Augen gestellt würde. In diesem Vers wurde uns gesagt, dass der Grund für den Absturz eines Volkes jener ist, dass sie ihre Vergangenheit nicht ablegen. Das heißt, wenn Allah einen Gesandten sendet für eine neue Ordnung und für die Besserung der Menschen, dass viele Leute nicht ihn anerkennen und sagen, du bist ein sehr frommer und rechtschaffener Mensch. Warum haben unsere Älteren daran nicht geglaubt? Wenn jemand Übles begeht und Böses begeht und den Gesandten leugnet, der entfernt sich von der Rechtleitung. Es gab auch in der Zeit des heiligen Propheten, die sagten, wenn diese großen Führer sie anerkennen, werden wir sie auch anerkennen. Auch heißt es über den verheißenen Messias al-Islam, sehr viele kritisieren und beschuldigen ihn und sagen, es waren sehr große Gelehrte am Leben, Maulvi Sanaullah, Muhammad Hussain Batalvi in der Zeit des verheißenen Messias al-Islam. Wenn er wahrhaftig wäre, dann hätten diese Gelehrte, die große Gelehrte waren, auch die Ahmadiyyat angenommen. Im Heiligen Koran ist dies in einigen Versen behandelt worden, dass viele Menschen aufgrund ihrer Vorfahren nicht die Wahrheit anerkennen. Weiter heißt es, und wir schicken die Gesandten ja nur als Bringer froher Botschaft und als Warner. Die aber, die ungläubig sind, streiten mit Falschheit, damit sie dadurch die Wahrheit widerlegen. Und sie verspotten meine Zeichen und das, womit sie gewarnt werden. In diesem Vers heißt es, dass jene, die frohe Botschaften
bringen, also Gesandte, die frohe Botschaften bringen und als Warner erscheinen. Jene, die sie ablehnen, versuchen durch Falschheit ihnen zu schaden und sie versuchen die Zeichen und die Gesandten zu verspotten. Und darüber heißt es, in diesem Vers sind auch besonders die europäischen Nationen gemeint, die auch in diesem Zeitalter den heiligen Propheten Mohammed und dem feisten Messias hämisch betrachten und ihn verspotten und somit auch nicht Rechtleitung erlangen. Weiter heißt es, und wer ist ungerechter als der an die Zeichen seines Herrn gemahnt wurde? Er wandte sich aber ab von ihnen und vergaß, was seine Hände vorausgeschickt hatten. Das heißt, es ist eine große Ungerechtigkeit, dass wenn die Zeichen des Herrn und die Gebote dargelegt werden und trotz allem abgelehnt wird und gesagt wird, wir benötigen dies nicht. Dies ist vor Allah eine sehr große Unrecht. Und man sollte bedenken, dass jener, der die Zeichen Allahs leugnet bzw. sich abwendet von Allah, dann wird dieser Mensch als Irregegangener bezeichnet. Das heißt weiter, wahrlich, wir haben Schleier über ihre Herzen gelegt, sodass sie es nicht begreifen. Nun, Allah lässt die Menschen nicht irre gehen. Der Mensch begeht diesen ersten Schritt und danach, aufgrund der Handlungen des Menschen, wird dieser Mensch als Irregegangener bezeichnet. Allah ist jener, der auf die Menschen wartet. Wenn ein Mensch sich zu Allah begibt, dass Allah dann die Wege für ihn öffnet. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte, wenn ein Mensch, der von Allah entfernt ist, zu Allah kommt, Allah sehr erfreut ist darüber. Wenn ein Mensch eine Handbreite sich zu Allah begibt, dies ist, um uns dies zu erklären, dass Allah eine gesamte Hand und eine gesamte Armbreite zu diesem Menschen kommt. Wenn ein Mensch einen Schritt geht, Allah 2 Schritte zu ihm geht. Wenn der Mensch zu Allah geht, Allah zu diesem sprintet. Nun, Allah lässt die Menschen nicht direkt irre gehen, er wartet. Und wenn ein Mensch sich zu Allah wendet, geht er auch auf ihn zu. Aber wenn der Mensch selbst durch seine Handlungen irre geht und in dieser Weg verharrt, dann wird er als Irregegangener bezeichnet und wie es auch in diesem Vers heißt, dass über ihre Herzen ein Schleier gelegt wird und dass sie nicht begreifen und taub sind. Und weiter heißt es, und selbst wenn du sie zum rechten Weg rufst, werden sie nie den rechten Weg einschlagen. Es heißt weiter, dein Herr aber ist der Vergebungsreiche, voll der Barmherzigkeit. Hierbei ist die großartige Vergebung und die Barmherzigkeit Allahs erwähnt worden. Er ist jener, der vergebungsreich ist. Und wenn ein Mensch bereut und aufrichtig bereut, Allah ist dann jener, der auch vergibt. Und Allah gibt Aufschub.
bis Allah nicht den Höhepunkt des Menschen sieht in den Handlungen, in falschen Handlungen. Er gibt noch Aufschub. Das heißt auch, dass wenn Allah schnell wäre, den Menschen zu strafen, dann würde viele Menschen sehr schnell bestraft werden. Aber Allah gibt Aufschub und gewährt den Menschen Zeit, sodass der Mensch auch wieder auf den rechten Pfad zurückkommen kann. Und das heißt weiter, allein sie haben eine festgesetzte Frist, gegen die sie keine Zuflucht finden werden. Und es heißt, und diese Städte, wir zerstörten sie, als sie Frevel begingen, und wir setzten eine Frist zu ihrer Zerstörung. Nun, Allah vernichtet und zerstört nur die Städte, wenn sie selbst Unrecht begehen. Bevor sie nicht Unrecht begangen haben, werden sie nicht zerstört. Das heißt, und wir setzten eine Frist zu ihrer Zerstörung. Möge Allah die Bedeutung des Heiligen Korans verstehen lassen und dass wir diese Bedeutung verstehen und dass wir auch dahingehend handeln. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.